Ich habe mir von meinem Chef einen Hammer geliehen. Er meinte, er hat TÜV 2030. Mein Chef meinte, ich soll Öl holen. Ich habe ihn gefragt, welches. Er meinte, das Flüssige. Jeden Tag leiden hunderte Auszubildende unter dem schlechten Humor ihrer Ausbilder. Wusste nicht glatt, das kannst du rennen. Wusste nicht glatt, das kannst du rennen. Ich habe gesagt, ich finde den Fehler nicht. Mein Chef meinte, er findet es schon. Jeder zweite Azubi kommt täglich mit mindestens einem Flachwitz in Kontakt. Als ich letztens zu langsam Reifen geholt habe, meinte mein Master zu mir, dass er keine Formel 1 Boxengasse. Flachwitze sind kein Spaß. Ich kann das alles nicht mehr. Sie gefährden sie und die Menschen in ihrer Umgebung.